Nicola Probst, zeig mir das Video, komm. Und damit ganz herzlich willkommen zu unserem neuen YouTube-Kanal. Nachdem ich im Hintergrund schon ganz YouTube entsprechend habe angepasst, habe ich gedacht, wieso nicht auch mit meinen Haaren? Und ja, nachdem sich der Mark Galaxy, InScope, Unge, Gian-Maria Finger Wie verschissen kann man eigentlich aussehen? Aber ja, immer noch besser als der Nicola. Eben genau so ist das. So ist das. Also sehen alle einfach noch besser aus als der Nicola. Ich meine, so ein Gesicht, das ist doch nicht sympathisch, oder? Aber was ich sympathisch finde, ist, dass der Nicola Probst Clips von meinem Stream braucht, weil das ist wirklich Qualitätscontent. Mit dem kann man einfach ein Video aufbessern und es wird einfach ein geiles Video da damit. Und das hast du wirklich nötig. Ihre Haare geschnitten haben, habe ich gedacht, wieso nicht auch ich? Und nachdem ich jetzt voll für YouTube eingestellt bin, ist zwar kein Autofokus an, aber mit hier mit meinem einen Abonnenten Play-Button. E Abonnenten-Play-Button. Eins im Chat, habt ihr auch alle E-Abonnenten? Also wenn ihr alle E-Abonnenten habt, ihr bekommt den Award bald dazu geschickt von Nicola höchstpersönlich. Er holt sie Post ein und schickt euch den scheiß Award. Genau. Ja, aber Frisur, so Glatze kann man dem nicht sagen. Es ist unsympathisch, man kann sich nicht unterhalten. Meine super Hintergrundbilder und meine YouTube-Frisur, würde ich sagen, können wir also anfangen mit dem heutigen Video. Shit. Ich habe für heute mal etwas anderes überlegt. Ich habe das einfach beim Unsympathisch gesehen und ich habe gedacht, es gibt nichts, was besser passt zu einem Schweizer YouTuber als ein Jodler-Video. Okay, das Wortspiel ist jetzt scheiße gewesen. Auf jeden Fall. Das ist wirklich gar nichts gewesen, das Wortspiel. Also wirklich Absturz gewesen, das Wortspiel. Und erst die Dritten. Ja, das längt schon. Für alle, die Jodler nicht kennen, das ist ein bisschen wie Reddit, einfach anonym und ein bisschen cringiger. Also man kann anonym Sachen hinschreiben. Es gibt ganz viel schlaues Zeug dort, aber halt auch ein bisschen Habt ihr Jodel? Habt ihr Jodel? Ich habe nämlich Jodel einmal gehabt, vor 3-4 Jahren mal kurz, eine Woche gefühlt. Und auch mit Enschli, hat mich absolut nicht gejuckt. Habt ihr Jodel? Eins im Chat. Ich hab Jodel schon jahrelang nicht mehr. Juckt mich aber wirklich absolut 0, gar nicht. Juckt mich nicht mehr. Aber vielleicht gibt's noch den einen oder anderen, der das hat. Und ich bin Student, ich bin genau die Zielgruppe von Jodel. Hat doch niemand mehr. Es sind nur noch 3 User gefühlt da drauf. Dümmers. Und über letztens habe ich mal ein bisschen durch Jodel durchgescrollt und habe mir die dümmsten, komischsten, kuriosesten Sachen gescreenshottet und lese euch sie jetzt mal vor. Wer kommt in die Aare von nackt baden? Wenn man sich unten rasiert hat, sieht er grad viel grösser aus. Ich hab vor einer Stunde einen Arzttermin wegen meinen Schlafproblemen gehabt. Ich lebe vollkommen im Griff, würde ich mal sagen. Atomwitz, keiner lacht, alle strahlen. Weisheiten oder was? Ey! Ey, Nicola, also, wenn du schon die Musik einblendest, dann müssen doch Weisheiten kommen. Weisheiten mit Maelson. Hui, ho, ho, ho. Das ist doch die erste Weisheit. Das hat jemand in den Chat geschrieben. Was ist das gewesen? Das ist doch schon die erste Weisheit. Weisheiten mit Maelson. Idee? Bitte. Wenn du das erste Mal bei dir daheim bist, soll ich die Schuhe abziehen? Nein, alles. Hashtag flirten kann ich. Wenn sich dein Körper einprogrammiert hat, dass du jedes Mal vor dem Baden noch einen gross musst. Ich schwöre auf alles, ich habe hier nicht reingekackt. Das da hier ist noch nichts gegenüber der Miguel Pablos letzten Video. Also das ist ja wirklich ein absoluter Unehrenmann, Miguel Pablo. Wirklich ein richtiges Arschloch. Vor einer Woche hat so ein Jodel, um einen Tweet halt, keine Ahnung, um grosse Dill gehabt. Was mich immer noch interessiert ist, was ist der Reiz an so einem 13 Zentimeter Teil? 13 Wie soll ich mir das cm. Vorstellen? Sitzt so in der Bahn und denkt so nachher, hat es vor einer Woche da auf Jodl so eine Diskussion über dich gegeben, wenn wir jetzt eine Woche später das Thema nochmal ansprechen und einen absolut cringe Kommentar dazu abgeben? Ja, wieso nicht? Ja, okay, gut. Mein Freund war gestern im Ausgang gewesen und er hat eine andere Frau geküsst. Er hat gesagt, er hätte mich verwechselt, An einer Party verführe meine Traumfrau am nächsten Morgen. Schaube schade. Weil es so dunkel war. Was? Und Habe sobald ich nicht er gekannt. es gecheckt hat, hat er aufgehört. Ich muss sagen, dass es schon sehr betrunken war. Was soll ich machen? Also, so viel Text, generell in den Videos, so viel Text, lost schon mal. Aber was soll er machen? Einfach der hier. Shit, Alter. Gibt Rotlicht überfahren ein Verfahren oder nur ein Ordnungsbuß? Passiert ist nichts. On the road again! Classic. Der Holztisch hat Geräusche gemacht und ich zu meinem arbeitslosen Freund: Oh, schau, das Holz arbeitet nicht so wie du. Jap, der ist nicht gut angekommen. Und Mark Galaxy arbeitet auch nicht, also bei ihm ist es genau das Gleiche. Das Holz arbeitet auch mehr als er. Sein Holztisch, wo er drauf sitzt, arbeitet mehr als er. Genau. An dieser Stelle muss ich sagen, bin ich auch wieder komplett draussen aus dem Ganzen. Wenn euch das Video gefallen hat, auch wenn es ein bisschen kürzer war, lasst einen Daumen gegen oben da. Wenn es euch nicht gefallen hat, Daumen gegen unten, schreibt einen Kommentar und dann würde ich sagen, sehen wir uns nächstes Mal wieder. Tschüss! Ich mache jetzt nochmal von Nicola natürlich den Autosong. Weil ich einfach jemand bin, der gerne klauen. Hey, yo, oh, hey. Noch so einen Clip müssen einblenden, das habe ich jetzt also auch nicht für nötig gefunden, ganz ehrlich. Also Nicola, puh, Alter. Puh, puh, puh. Ja, jetzt habe ich alles vollgespritzt hier. So, der Nicola Pröpsten, Sonnengugus, sag nicht, das war ein Gugus gewesen. Nein, das war ein cooles Video gewesen. Du hast bitte noch am Ende die Hintergrundmusik noch mal ein bisschen lauter, dass ich wirklich gar nicht mehr verstanden, was los ist. Aber sonst sehr gutes Video. Lasst einen Daumen gegen oben da. Wenn es euch nicht gefallen hat, Daumen gegen Ja. So.